Siehe da, gehend wie ein falscher Säher, streue ich demütig die Saat meiner verzweifelt reinen Güte in den heißen, unfruchtbaren Sand der Wüste. Und in der Abenddämmerung, mit von meiner fruchtlosen Arbeit erniedrigter Seele, an den Rand der furchenlosen Grenzenlosigkeit gekrümmt, trinke ich gierig die staubige Müdigkeit der sinkenden Sonne. Ich weiß nicht, wo ich bin, an welchem Horizont von dir, an welchem verlorenen Rand deines blassen Traumes. Ich weiß nicht, wo ich bin, und es gibt mich nicht, und es gibt kein Wo, und es gibt kein Was, und es gibt mich nicht. Verlasst mich nicht.
Siehe da, gehend wie ein falscher Säher, streue ich demütig die Saat meiner verzweifelt reinen Güte in den heißen, unfruchtbaren Sand der Wüste. Und in der Abenddämmerung, mit von meiner fruchtlosen Arbeit erniedrigter Seele, an den Rand der furchenlosen Grenzenlosigkeit gekrümmt, trinke ich gierig die staubige Müdigkeit der sinkenden Sonne. Ich weiß nicht, wo ich bin, an welchem Horizont von dir, an welchem verlorenen Rand deines blassen Traumes. Ich weiß nicht, wo ich bin. Still, mit leeren Händen gehe ich oder kehre ich zurück zum Anfang oder ans Ende? Ist es Morgen? Verstehe ich nicht. Oder Abend? Bin ich ein vollgeschriebenes oder ein weißes Blatt? Mir scheint, wenn ich spreche, werde ich wie von einem Stein getroffenes Glas zerbrechen und auf den staubigen Gehweg fallen. Mir scheint, wenn ich mich auf eine unter den Bäumen auf mich wartende Bank setze, werde ich in dem feuchten Leichentuch der Schatten verschwinden. Meine Brille habe ich verloren. Weder das Ferne sehe ich richtig, noch auch meine abgetragenen Schuhe, die gleichsam eine harte und schuhartige Haut meiner Füße sind. Vielleicht sollte ich schreien, aber aus meiner unendlichen Kehle löst sich kein Laut. Das Dunkel fällt. An den regenfeuchten Ziegeln bildet sich wieder Dunst. Pflanze die Samen in die Erde ein.
Such mich nicht sinnlos und streite nicht so hitzig. Ich spreche immer auch am Ende aus meinem Schutzraum, der Müdigkeit. Mich such nicht zwecklos. In der starren Ebene keine Überraschung. Alle Wege wickeln sich um meine Füße wie eine riesige Kugel, ein irrender Planet, Erde. Eine irrende Erdkugel, die mich festhält an sich und keinem Ort, an sich und keinem Fleck. Mich sucht nicht zwecklos.
In dieser grenzenlosen Wüste bist du nicht fremd, Reisender. Du bist nichts. Kein von dir geworfener Same wird hier zum Baum werden. Und kein Weg wird zu dir führen. Meine Lippen sind ein weißes Leichentuch der Grüße und meine Fäuste ein Grab der Schläge.
Öffne die Truhe. Entdecke dein neues Du. Ich vermisse dich. Ugh.
der Wald plötzlich. Mit der Frische geriet er außer Atem. Laub raschelte. Die Glocke des verfallenen Klosters schluchzte, entmutigt, verstummte. Im Nebel der erlöschenden Kerzen erschien ihm eine jugendliche Mutter, an der halb freigelegten Brust ein Kind haltend. Der Sturm, vertrieben und verwildert, wird alle Spuren deiner Schritte verwischen. Und du selbst wirst einst nicht auf deinen Spuren zurückkehren, noch dich selbst finden. In dieser grenzenlosen Wüste bist du nicht fremd. Du bist nichts.
Die Gefühle meines jungen Lebens hast du im Überfluss unstillbar verschluckt und mich verlassen. Liebe, die Gefühle meines jungen Lebens hast du im Überfluss unstillbar verschluckt und mich verlassen. Glaube, die Feuer meiner Begeisterung hast du brennend wild geleckt und mich verlassen. Keine kristallene Knospe der Tränen am dornenblättrigen Baum meiner Qual. Mein Eintrag im Meldeverzeichnis, schriftlos, wortlos. Ruß, vielleicht Ruß, vielleicht ein unvorhersehbares Vorkommen von Ruß, vielleicht Blut, ein Blutfleck. Längst ausgeblichen in den Tüchern des Begehrens. Vielleicht ein schwarzer Stern in der allgegenwärtigen Flut von Weiß. Und es gibt mich nicht. Und es gibt kein Wo. Und es gibt kein Was. Und es gibt mich nicht. Verlasst mich nicht in den kalten Strömungen der Trauer. Im kalten Schleier der Trauer. Begrabt mich nicht, tausendfaltig. Verlasst mich nicht. Am Rand eines nach Verwesung riechenden Pfades fand ich ein Herz, erstochen. Und du, gierige Hoffnung, hungrig und treu wie ein Hund, hast du an meiner Türschwelle gelegen. Und deinen leeren Blick hast du starr auf die Reste meines geraubten Lebens gerichtet.
Pflanze die Samen in die Erde ein.
Und muss ich wirklich, wirklich ich, Flötenspieler, die Wahrheit aller verschwundenen Wunder pfeifen, schallend, für das taube Ohr der Stürme. Ich, der ich meine Stimme gegen die Stürme verschlissen habe, wie eine von Sonne und Sand ausgeblichene Fahne. Ich? Wirklich? Aber vielleicht gibt es ja einen vergessenen Dornbusch, in dessen Dornen gefangen die dünner werdenden Fetzen meiner Stimme flattern. Vielleicht gibt es irgendeinen Ort. Der Tag neigt sich. Die Häuser hängen sozusagen in der Luft. Hinter den Wänden gibt es nichts.